Habe die Ehre. Diesmal bin ich alloa un diesmal spielen mer net irgendeinen überkrassen Shit wie letzten Freitag mit dem Seppi. Ich hab mer denkt, ich brauch ein bissel was Ruhiges, deswegen hab ich mer einen Weber zur Seite geholt. Hallo, Herr Weber. Guten Tag. Wir spielen übers Internet und zwar aa noch 1404. Und zwar net das normale, beziehungsweise das mit dem Add-on, sondern das IAM, was, glaub ich, was heißt die Scheiße eigentlich? Unofficial Anno Add-on Mod oder irgend so ein Scheiß. Wahrscheinlich. Irgend so was, ich hab's vorher irgendwann einmal gelesen. Wir haben es beide noch nicht gespielt, ich hab keine Ahnung, was passiert. Und ja, wir machen jetzt einfach einmal ein Koop-Spiel auf und basteln uns unsere Gegner und unsere Inseln und dann geht's los. Jo, dann, wir haben, weil der erste Take hat schon wieder nicht funktioniert, haben wir vorher schon ein bissel beschlossen, wer mitspielt, auf alle Fälle der Live ist einmal unser Gegner, der zweite Gegner ist noch mehr einfacher und der nächste ist schwieriger. Das, glaub ich, ist die Piraten-Tusnella. Oder wen gibt's denn da noch? Ein Guy. Na, der schaut mir zu finster aus. Den. Holy shit. Marie. Aber die hat eine Ritterrüstung an, die möcht uns sicher aufs Maul hauen. Nein, der möcht uns pudern. Ich glaub nicht, dass das gut ist. Der, glaub ich, möcht uns pimpern. Ja, das kann gut sein. Ja, lassen wir es so, oder? Ah. Gut. Die war auch nicht so schlimm, die hat sich auf die Insel verzogen und dann war's das. Ja, die hat schon damals auch schon ein bisschen umeinander gequankelt, das ist nicht. Aber ist ja wurscht, da ist es ja total langweilig mit dir. Der Live, der bewundert uns bloß den ganzen Tag. Was fürs Ego muss man auch tun. Ja, Welteinstellungen, Korsaren. Ja oder nein? Das sind die Hugos, die umeinander fahren und alles zusammenschießen. Nee, also Piraten im Endeffekt, glaub ich, waren das. Ja, weiß ich nicht. Schwach oder gar kein? Ja, schwach von mir aus. Schwach. Staatsverträge, Frieden, eh klar. Friedenspakt, Friedenspakt. Scheiße, Friedenspakt. Kartengröße, riesig. Eh klar. Inselgrößen, groß. Fruchtbarkeiten, viel. Inselschwierigkeit, einfach. Wir spielen einfach den einfachsten Scheiß, was es gibt. Rohstoffe, viel. Neutrale Kräfte. Das sind die Häuser, die was du finden kannst auf der Insel, wenn du zu die baust. So, die haben wir viel. Baukostenrückerstattung komplett. Machen wir Katastrophen ein und aus? Ja, das hebt die Spannung. Feuer, ein Wirbelsturm ist scheiße. Pest brauchen wir, also Krankheiten brauchen wir, Sandsturm ist auch scheiße, Gewitter ist scheiße und der Vulkan ist auch scheiße. Okay, Gewitter ist noch realistisch, aber ein Vulkan, ich scheiß auf einen Vulkan. Aufträge. Bloß mal normal. Startsituation, Flaggschiff mit Armada. Machen wir doch. Soll ich einmal die Korsaren zurückhauen kann, jetzt gleich wieder wurscht. 100 Ruhm geben wir uns auch gleich noch. Startguthaben, 80.000 Gold, passt. Start-Item. Sag ich. Ja, ist eh ja wirklich wurscht. Und Karten dun mer auch gleich aufdecken. Nein, das dun mer nicht. Sabotage an und Ratsversammlung, das weiß ich nicht mehr, was das ist, passt. Kann sich jemand in der Insel einkaufen, oder? Wenn er in deinem Rat sitzt. Ja, stimmt, da hat man sich doch so Sitze kaufen können und irgend so was. Und auf einmal gehört er seine Stadt oder dann kannst du in seiner Stadt Schabernack betreiben. Aber das lassen wir, das ist mit Sicherheit lustig. So, und Siegbedingungen gibt's keine, wir spielen unendlich. Ja, dann würd ich sagen, drücken wir auf Partie starten, wenn's nach mir geht. Los geht der Shit! Wenn das jetzt nicht 2,5 Jahre dauert, dann lass ich das Viere laufen. Ansonsten haben wir irgendwas vergessen, um was das geht bei der ganzen Scheiße. Eigentlich geht's um gar nichts. Eigentlich geht's bloß um gemütlich da sitzen und Sachen bauen. Wie machen wir's denn zum Start? Ungefähr. Schon wieder jeder sucht sich eine Insel. Ja, wir haben Dinger erst aufteilen müssen. Rohstoffe. Ja, dann lad ich bloß die Hälfte ab und du fährst mit dem Rest weiter. Hört sich gut an. Ja, weil du bist dann sowieso ein kleines Stückerl hinten nei, weil du umeinander fahren musst. Und ja. Ja. Sagst du? Das sagst jetzt du so einfach. Ja, so schnell geht das wirklich nicht. Ja, ladeintensiv war der Scheiß doch immer schon. Bei mir bist jetzt kurz vor deinem Namen. Bei mir ist dreiviertel fertig. Hast du eine Stoppuhr oder sowas? Na? So Was da damit? Ja, dann, wart einmal. Handy-Stoppuhr. Okay, das Ding nimmt jetzt 7 Minuten auf, dann ungefähr 3. Werd schon passen, damit das Video net 8000 Johr dauert, sondern der erste Teil einmal e halbe, dreiviertel Stund, maximal e Stund. Länger schaut sich die Scheiße sowieso keiner an. Und Du glaubst, eine Dreiviertelstunde? Ja. Ja, geh, wie lang dauert denn das? Kriegt man da mit Twitch eigentlich oder mit YouTube eigentlich Probleme, wenn man raucht? Da die Game One-Typen sich da dermaßen weghauen in der See. Das stimmt eigentlich, ja. Und auf YouTube, glaub ich, kriegst du sowieso keine Probleme. Wenn sich da Amis Alkohol, Rauch einbauen. Ja, und wenn sich Amis mit der Knarre hiehauen dürfen, dann Alec, ja, dann haben wir soweit. Der Kaiser vertraut euch dieses Schiff an. Der Kaiser vertraut uns dieses Schiff an. Ich fahr da grad nach links weg. Also das fette Schiffel da ist, Land in Sicht. Da ist doch schon gleich einmal Land. Achso, ja, stimmt. Ah, Entschuldigung, jetzt, ich lenk dein, nimm du das Rechte. Nimm ruhig das Rechte. Ich kann grad nicht mit der Maus scrollen, das nervt mich unendlich. Scroll am Bildschirmrand, da ist so. Ja, da, die Insel da unten ist doch schon gleich top. Da geh ich doch sofort her. Schad, dass da das Ufer nicht. Warte mal. Da haben wir nämlich direkt gleich an dem Handelstypen. Ich geh auf die rechte Seite hier. Theoretisch kannst doch du die zweite Stadt da am Ding bauen, oder? Direkt auf meiner Insel auch, bloß mit dem zweiten Kontor auf der linken Seite. Oder unten. Schau, Alter, schau mal, wie groß das die Insel ist. Da kriegst du einen Vogel. Die langen hinten vorne nicht. Die langen hinten vorne nicht. Dafür können wir ja fünf Inseln haben. Jetzt pass auf, wir haben, du hast, glaub ich, Werkzeug bei dir im Schiffel drin, oder? Kann es sein? Ich hab noch 40 Werkzeug, ja. Dann legen wir ein 30. Ja, ich hau jetzt meinen Kontor daher und gründe hier meine Stadt. Ihre Baumöglichkeiten wurden erweitert. Meine Baumöglichkeiten wurden erweitert. Die Schiffsbesatzung hat die Ladung gelöscht und in euer Kontor geschafft. Schippe ich dir 20 Holz um und 30. Und jetzt kannst du Schiffe eigentlich haben, wenn du magst. Wo guckst denn du hin? Muss ich überlegen. Ah, ich glaub, die Insel ist fett. Die nehm ich. Mit dem anderen geh ich mal scouten. Sie haben auf einer Insel ein Gebäude entdeckt. Mit dem kleinen Ding da. Wo ist er denn, wo ist er denn, wo ist er denn? Da ist er. Ja, dann fang ich doch einfach mal an, die Vorschläge. Was ist denn das da? Lagerhaus 1. Lagerhaus 1, das hat's doch bei uns nicht gegeben. Was gibt's denn da alles? Das ist Residenz Medicus, das hat's schon alles gegeben. Iglus? Was tu ich mit dem Iglu? Ein Schneeweg. Da gibt's voll den geilen Scheiß. Na gut, aber zuerst einmal ist Eco das Wichtigste. Das erste schaut das aus, als wär das bloß auf „Juhu, das muss gut ausschauen“ trimmt. Benötigt er Rohstoffvorkommen? So, dann braucht er Fluss. Ach, das ist ein Flussfischer. The fuck? So ein Scheiß. Na ja, gut. Dann soll es wohl so sein. Brauchen wir erstmal ein Forsthaus. Sie haben eine neue Insel entdeckt. Es gibt zwei verschiedene Feldwege. Ich kapier's nicht ganz, aber gut. Schauen wir mal, was das kann. Macht nicht viel Sinn, ne? Naja, wurscht. Ja, schauen wir mal, was der eine kann, und schauen wir mal, was der andere kann. Die haben, glaub ich, bloß und. Ach, da kannst die ganze Fläche kannst als Feldweg machen, mit dem anderen kannst du Schnur machen. Wenn ich das jetzt grad so richtig verstanden hab. Warum is auf meinem zweiten Forsthaus genau Schnee drauf? Hast du Schneehaus gebaut? Aber wieso? Da gibt's keinen Schnee. Ein Eiland wurde gesichtet. Naja gut. Is ja mir mal Pimmel. Jetzt gibt's ein Markthaus und ein Markthaupthaus. Das is voll riesig. Brauchen wir erst einmal einen Marktplatz. Und den bauen wir genau da so in die Mitte rein. Lex, Markthaupthaus hat's drauf. Das hat's wirklich voll drauf, das hat einen riesigen Einflussbereich. Wie kann denn das? Sie haben neues Land gesichtet. Weg mit einen Marktkarren. Weg mit die Baam. Und dann machen wir das so, wie wir das schon alle gemacht haben. Land voraus. Die broade Seiten oder die schmale Seiten? In die schmale Seiten kriegst Kathedrale, glaub ich, nicht rein oder irgendwie so. War das doch mal. Machen wir's wunderschön symmetrisch. Warum kann ich nur Iglus bauen? Ich frag mich, warum ich überhaupt Iglus bauen kann und warum ich jedes Mal mein Aschenbecher einloch. Das frag ich mich auch eigentlich schon seit Anbeginn der Zeit. Ja. Gehen wir jetzt bauen. Bauernhaus. Da bauen wir doch gleich einmal zwei. Vier. Wo sehe ich gleich wieder mein Holz und so weiter da oben halt, genau. Ein Eiland wurde gesichtet. Ich hab keine Werkzeuge mehr. Warum hab ich denn keine Werkzeuge mehr? Scout! Bist du? Da is noch ein Ding übrig. Ja. Muss man gleich mal beim Einkaufen einstellen, dass man mir da Werkzeuge kaufen. Das weiß ich, dass das am Anfang immer fackelt. Und zwar wie die Hölle. Kauft man mir uns da Sachen. Öffentliche Gebäude 1 und 2. Was ist das da? Ein Pionierhaus. Muss im Einflussbereich eines Marktplatzes. Was ist ein Pionierhaus? Irgendwie war's mal irgendwann eine Entwicklungsstufe, oder? Ja, aber Bauernhaus und Pionierhaus sind nebeneinander und da ist der gleiche Beschreibungstext dort. Ah, muss im Bereich eines Marktplatzes errichtet werden, muss im Einflussbereich eines Marktplatzes errichtet werden. Einwohner zahlen Steuern und vermehren das Vermögen. Ja, wo ist der Unterschied? Genau dasselbe. Was ist der Unterschied? So ein Dreck. Ja, die behindert, oder was? Dann machen sie auch ein neues Icon hin und sagen, oh, leck mal, für die neuen Items sind wir voll ultra true. Bauern und Pioniere. Hat das vielleicht gleich die Großen? Wo is denn die nächste Evolutionsstufe? Was sagt man das? In eure Stadt zu kommen, war die beste Entscheidung meines Lebens. Jetzt pass auf, die wollen ja, hä, was ist denn das? Die haben doch nicht ganz sauber. Haben die schon alle Bedürfnisse? Bedürfnis nach Besitz? Vergnügen und den ganzen, hä? Wollen die das von Anfang an, oder was? Sind die nicht ganz dicht? Seid bedankt. Das heißt aber schon Pionierhaus. Und das ist ein Bauernhaus. Stadtstatus Niederlassung. Mitspieler gestoßen. Das ist doch Kotze. Ich versteh's nicht, aber mir ist es wurscht. Warum hast du Iglus gebaut? Was können die Iglus? Ach, die können fischen. Ich kann Fischerhütten sehen. Das verreckt ja nicht. Ja, das komische Fischerhaus da, das musst du auf dem Fluss aufbauen. Kummt jetzt der Händlerdeifel oder was? Oder ballert der schon? Lasst mich euch ein wenig unter die Arme greifen. Mach gar net, dass der mit dem Fluss umeinander fahrt. Immer her mit dem Werkzeug. Iglus muss im Einflussbereich eines Marktplatzes errichtet werden. Es sind quasi wie Wohnungen. Aber was soll mit dem scheiß Iglu? Die sind ein Fisch. Eskimo-Fischer. Das is doch aa net schee, wenn ich mir da jetzt ein Ding herbau. Ein Eskimo-Fischer. Ich bin etwas verwirrt, Herr Weber, muss ich zugeben. Deswegen versuch mich grad zu sammeln. Ach, mir teilen uns ja die Kohle aa, gell? Oder hast du dein eigenen? Ja. Schon, gell? Das ist das Einzige, wo wir ein bissel aufpassen müssen. Ah, ich muss mal meine Bauern aufziehen. Das dauert noch ein bissel. Breite Seiten oder schmale Seiten, was geht denn wohin? So, dann kriegen wir da exakt die Leit hin, die ich da möcht. So, das nehmen wir mal als unser bissel Produktionsding her da. Markthaus, Markthaupthaus. Das kostet ja gleich 18 mal so viel wie Sie haben die Insel eines Mitspielers entdeckt. Endlich lernen wir uns kennen. Ich bin Helena Flores, sehr erfreut. Helena Flores ist noch sehr erfreut. Mal schauen, wie erfreut das ist, wenn ich ihr mit dem Mörser ins Gesicht schieß. Wie man die kennt, hat die dabei 20 Mörser. Ja, ich befürcht's. Sie haben auf einer Insel ein Gebäude entdeckt. So. Wir brauchen auf alle Fälle, brauchen wir mehr, was war denn das Erste, was wir brauchen? Die kämen da überhaupt nicht aus in dem Menü, das ist komplett anders. Apfelplantage, die bastelt man doch gleich mal. Ja, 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 ja. Zu wenig Holz, zu wenig Holz. Ich hab zu wenig Holz. Sie haben eine neue Insel entdeckt. Schon wieder eine neue Insel entdeckt. Meister, kauf mal Werkzeug. Ich hoffe, ihr findet, wonach ihr... Ich helfe euch gerne aus. Und her damit. Kauft man uns gleich mal Werkzeug bei dem Teufel. Ich probier jetzt das mit den Pioniere. Wird schon schief gehen. Ja, ich hab auch Pioniere hingebaut. Mir geht meine Zigaretten aus. Es ist nix, es ist nix. Und dann hauen wir da gleich mal zwei Mostplantagen her. Nicht genügend Baumaterial, ja, immer noch nicht genügend Baumaterial. Das mit die Feier anlegen haben sie auch nei gemacht irgendwie. Warum? Was gibt's da jetzt anders? Das waren doch sonst immer so Viereckerl, so große, die kannst du jetzt im Zweierbackerl anlegen und dann kannst du alles ausnutzen und schön rundum bauen. Das ist cool. Dann kannst genau einen Weg freilassen für die Anlieferung quasi. Kannst genau alles im Einflussbereich einsetzen. Das wird Tetris spielen. Ohne dass man das lange Stickerl kriegt. Ohne dass man das lange Stickerl kriegt. Außer man kann das irgendwie verformen, ich glaub aber net. Sie haben Korsaren in ihrem Versteck aufgestöbert. Oh, oh. Ich habe Korsaren in ihrem... Welcher Fisch ist uns hier ins Netz gegangen? Hinten die. Oh, da. Ich mag net. Wie es scheint, sorgt ihr gut für eure Bevölkerung. Ah, 50 Ruhm. Wenn der Ruhm net uns gebührt, wem dann? Ein Mitspieler hat eine Oriental. Wunderbar. Durch eure Taten habt ihr neuen Ruhm. Wie? Orient. Spinnt der? Wo is Orient? Der kleine Kerl hat sich en Orient baut. Sie sind auf einen Mitspieler gestoßen. Die Dinger da platzieren geht mir, um ehrlich zu sein, jetzt schon auf den Sack, ich weiß net. Automatisches Speichern, ja, das is vielleicht gar net so verkehrt. Spiel gesichert. Schot net, ja. So, dann braucht das Ding noch ein Wegerl. So. Ja, da kannst voll hinzoomen, da sind lauter so neie Texturen drin mit so mit Gras und Blüme und so. Seid ihr verschwiegen genug, um diesen Auftrag auszuführen? 200 Bürger müssen wir erreichen. Giacomo Garibaldi, Grande Venedigs und Mitglied des Rats der... Signore Garibaldi mustert sie amüsiert. Ja, das is mir aber Pimmel, was der tut. Um ehrlich zum sei. Ich hab schon ein neues Gebäude freigeschaltet. Ah, Kapelle, die kann man sicher gleich mal einhauen da. Brauchen wir noch 12 Holz, dann her mit dem Holz. Wo kann man die gleich wieder sperren, dass die aufsteigen, die Dreckteufel? Da an der Seite. Aufstiegsrechte. Alter, da gibt's Baumenü Teil 2! Wie Teil 2? Fuck! Ein Mitspieler hat eine orientalische Siedlung gegründet. Oh, Teil 2. Wie Teil 2? Ah, da Teil 2. Mann! Alter, was is denn das? Ach, das is das Ganze, wo du so schöne Sachen bauen kannst und so. Da kannst du Berg bauen. Kannst du einfach einen Vulkan bauen. Was is das da? Vulkan, die baue ich wandern am Berg. Fahrende Schausteller. Das is schön. Und Ziertiere, Mike, und Ziertiere verteilen. Ja, die Scheiße braucht ja keiner. Wollwebstube. Bewirtschaftet 18 Schafweide, benötigt Wiese. Ja, okay, da müssen wir auf die andere Seite nochmal, weil da geht mir der Platz aus. Da geht mir sauber der Platz aus. Müssen wir erst einmal die Kapelle bauen. Die haben doch früher net da schon vergnügen wollen. Moment. Alles klar, für die Pioniere ist das Verlangen nach Besitz also Holz. Ich verstehe. Das sind aber sehr geringe Bedürfnisse. Ja, da nichts dagegen. Das will Holz haben. Der Fischer, der geht nimmer einfach ans Ufer ohne, sondern den musst du am Fluss, an so einer Flussablagerung bauen. Ja, das is der Flussfischer. Meine Iglufischer, die hupfen schon rein. Aber die Iglufischer, die verschandeln meine ganze Siedlung. Ja, is doch wahr. Die sind inkognito da unten. Ja, außerdem hab ich eine schneeweiße Holzfällerhütte. Was die eigentlich da sucht, weiß auch keiner. Die reiß ich jetzt ab und baue eine neie, weil's mir auf den Sack geht. So. Potthässliches Scheißding. So, so mach ich's. Tja, dann hauen wir uns einmal mehr Bauernhäusl her. Ihrer Ansiedlung wurde ein neuer Status verliehen. Neuer Status. War das dei Siedlung oder meine? Wie viele so Typen hast du? Ich bin noch net so weit. Man kann doch seine Städte ja irgendwie benennen, oder? Im Kontor oder so. Kontor 1. Ich mag meine Stadt benennen. Stadt. Diplomatie. Routenplanung. Goldfurt. Ich mag net, dass das Goldfurt heißt. Ich mag, dass das Birksterhut heißt. Noch ein Schatzsucher. Wir könnten uns zusammentun. Ich grabe und ihr bezahlt. Der ma sei Grabung finanzieren. Ich glaub, dass das e gute Sach is. Nichts lieber als das. Sagst du jetzt so dazu? Ich sag, das is grad abgehackt. Na, es tut Spiel speichern. Wieder? Alle Viertelstund. Schön, wenn wir schon e halbe Stund spielen. Das kann nicht die Wahrheit sein. Das war keine Viertelstunde jetzt. Ja, ich hab nix mehr, ich kann nix auswählen. Jetzt halt. Spiel läuft nicht synchron, Gastgeber muss, aha. Warte auf Mitspieler. Ich hab nix da. Jetzt läuft's bei mir wieder. Bei dir? Ja. Jetzt hat er nei gesynct, jetzt haben wir wieder davon. Ah. Nein, aber wir haben auf alle Fälle schon e halbe Stund aufgenommen. Jetzt fürchte ich, muss ich ganz kurz eingreifen und GoPro anstecken, weil sonst haben wir ein Problem. So, das filmt jetzt da wahrscheinlich irgendwo in der Weltgeschichte umeinander, aber das ist mir jetzt halt einmal einfach ganz pips scheißegal. Oder wir lassen es halt sowieso bleiben. Möchtest schon die Runde beenden, quasi? Die erste halbe Stunde, ja, oder möchtest du ein wenig länger? Ach du, das ist schon, dann packen wir das dann auf. Ah, morgen wird's länger. Dann machen wir länger. Miese Böcke. Nein, morgen wird's der Arbeit länger. Ach so. Ah, ja gut, morgen in der Arbeit länger ist natürlich scheiße. Deswegen soll es heute nicht zu spät werden. Dann speichern wir. Dann speichern wir. Dann platzieren wir das Ding wieder da so. Ja, dann wird speichern. Spiel speichern, nennen wir's Birger Weber 001. Speichern. Ja, damit ist unsere erste Einführungsrunde auch noch beendet und schauen wir mal, wann's weitergeht. Bis. Spiel gesichert. Spiel gesichert. Bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre. Servus.